Hallo und willkommen zu einem neuen Video. Diesmal werde ich euch zeigen, wie man selber einen Adventskranz mit Moos machen kann. Als Basis wird mir dieser Strohkranz dienen, welcher einen Außendurchmesser von 30 cm hat. Allerdings werde ich jetzt meinen Strohkranz auch noch etwas bearbeiten. Was ich jetzt mit meinem Strohkranz machen werde, müsst ihr nicht unbedingt nachmachen. Allerdings habe ich jetzt hier einen Strohkranz liegen, der bereits an dieser Stelle auseinanderfällt. Und das werde ich jetzt einfach mal hinausschneiden. Dazu verwende ich jetzt eine Gartenschere. Und wie gesagt, schneide das jetzt hier einfach mal hinaus. Die losen Nylonschnüre wickle ich jetzt wieder um den Kranz drumherum und befestige sie gut. Nun werde ich meinen Kranz etwas auseinanderdrücken und befestige an einem der Anfänge, also hier oder hier, Bindedraht. Ist jetzt egal, ob ihr das jetzt links oder rechts macht. Wobei ich würde jetzt vorzugsweise als Rechtshänder an der rechten Seite des Kranzes anfangen. Im nächsten Schritt werde ich jetzt Plattenmoos verwenden, womit der Kranz umwickelt wird. Die Unterseite meines Kranzes werde ich jetzt allerdings freilassen. Lege ich mir das hier auf den Kranz mal drauf. Hier unten schlage ich es mal ein. Bedecke hier auch die Seiten von meinem Kranz. Ich achte sowieso jetzt immer auch darauf, dass die Innenseite und die Außenseite auch mit Plattenmoos bedeckt sind. Ich habe jetzt schon damit angefangen, das Moos mit dem Bindedraht zu umwickeln. Umso näher ihr den Bindedraht beieinander habt, umso strammer liegt dann nachher das Moos an. Ich möchte meinen Kranz aber letzten Endes so ein bisschen, ja ich sag mal, plüschig behalten. Jetzt nehme ich mir mal wieder etwas Plattenmoos. Guck mal, ja, da muss jetzt eigentlich nichts mehr hin. Aber hier die Innenseite muss noch bedeckt werden. Und lege das überlappend oder etwas überlappend auf das vorherige Moos. Ich nehme jetzt immer so Moosstückchen, wickel das auch wieder fest. Guck mal, hier kann jetzt auch noch was hin. Da brauche ich jetzt aber nicht so ein Riesenstück. Wenn ihr mal so ein bisschen Erde unter eurem Plattenmoos haben solltet, einfach mal vorsichtig abzupfen. Habe ich stellenweise auch gemacht. So, das brauchen wir aber jetzt nicht mehr. Jetzt wird mein Kranz umgedreht und der Bindedraht wird jetzt abgeschnitten. Wo ist meine alte Drahtschere? Da. Zack. Den verwebe ich jetzt mit dem bereits dran gewickelten Bindedraht. Ich muss den nur mal eben einmal durchwursteln. Verzwirbel das dann auch mal so ein bisschen miteinander. Dann gehen wir nochmal hier drunter und dann wird das Ende von dem Bindedraht einfach in den Kranz hineingesteckt werden. Wenn das bei euch jetzt an dieser Stelle noch nicht richtig halten sollte, ist überhaupt nicht schlimm. Das wird jetzt gleich noch anderweitig befestigt werden. So, dann drehen wir dich jetzt mal um und dann platziere ich jetzt als nächstes meine Kerzenhalter. Die haben jetzt in meinem Fall einen Durchmesser von 8 cm und dann mache ich mir jetzt mal Gedanken, wo ich die überhaupt oder wo ich die genau platzieren möchte. Mal eben selber noch ein bisschen drüber nachdenken. Ich denke, ich werde meine Kerzenhalter so platzieren und ihr hört auch, wenn ihr da ja in den Strohkranz hineinstecht. Meine Kerzenhalter sitzen jetzt ordentlich am Kranz und dann zeige ich euch jetzt, wie das Bollenmoos eingearbeitet wird. Ich nehme das jetzt mal vorsichtig auseinander, weil so wäre das jetzt letzten Endes zu groß zum Einarbeiten. So. Jetzt habe ich hier schon meinen Bindedraht liegen. Und wickel den Bindedraht hier unten an dem Bollenmoos fest. Muss man halt jetzt, wie gesagt, ein bisschen aufpassen, weil das zerfällt auch mal ganz gerne, das Bollenmoos. So, ziehe das jetzt ordentlich stramm. Na, komm schon. Schneide den Draht jetzt ab und verzwirbe die beiden Enden miteinander. So lege ich immer eben so an. Und dieses Überschüssige hier unten, das schneide ich jetzt ab. Und jetzt überlege ich mir mal, wo möchte ich meinen Bollenmoos überhaupt platzieren. Wenn ich jetzt einen passenden Platz gefunden haben sollte, nehme ich mir wiederum eine Krampe. Ich habe ganz vergessen, mir die Krampen hier hinzustellen oder hinzulegen. Das sind auch sogenannte U-Haken. Guck, wo sitzt der Bindedraht. Gehe hier einmal so unter dem Draht entlang mit meiner Krampe. Ich frage mich gerade, was mein Hund Peaches hat. Die ist gerade im Hintergrund ein bisschen am Bellen. Und befestige das jetzt mit einer Krampe. Ich werde wahrscheinlich auch noch eine zweite Krampe zum Befestigen verwenden. Ich fühle jetzt einfach mal, wo ist der Bindedraht. So, in etwa da sitzt er. Und stecke das wieder fest.
Ja, und das mache ich jetzt so lange auf diese Art und Weise mit dem Bollenmoos, bis ich mit meinem Kranz letzten Endes zufrieden bin. Mit dem Bollenmoos bin ich jetzt soweit fertig und nun werde ich noch stellenweise mit Plattenmoos arbeiten. Das wird dann gleich einfach nur noch mit Krampen befestigt werden. Mein Kranz wird jetzt noch weiter dekoriert werden und dafür werde ich verschiedene Zapfen, Bucheckern und Schneckenhäuser verwenden. Ich habe die Sachen alle mit Silberspray angesprüht und die werden dann wiederum mit der Heißklebepistole befestigt werden. Es kann auch gut möglich sein, dass ich etwas, Korkenzieher-Haselnuss einarbeiten werde. Da würde ich mir dann ein bisschen Draht drumherum wickeln und dann in den Kranz hineinstecken. Ist aber auch gut möglich, dass ich da auch stellenweise mit der Heißklebepistole arbeiten werde. Ja, und dann habe ich noch von einem vorherigen Projekt diese kleinen Moosbäume. Da bin ich mir jetzt noch unsicher, ob ich die überhaupt einarbeiten werde. Da würde ich mir dann den Draht, der da dran ist, auf die passende Länge schneiden und dann halt in den Kranz hineinstecken. Oder was ich mir auch noch überlegt hatte, an die Moosbäumchen eventuell noch diese kleinen silbernen Sterne dran zu kleben. Aber das werdet ihr ja gleich sehen, was ich gemacht habe. Meinen Kranz habe ich in der Zwischenzeit mal auf diesem Teller platziert, dann kann man den letzten Endes so ein bisschen besser handeln. Ja, und bei den Moosbäumchen, da bin ich mir jetzt ein bisschen unsicher, ob ich die einarbeiten möchte oder halt nicht. Ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, ob ihr die eingearbeitet hättet oder halt auch weggelassen hättet. Oder alternativ platziert man hier einfach mal so ein Rentier. Hat auch was. Jetzt bin ich aber wirklich total unschlüssig. Ich werde hier mal die Kerzen jetzt schon mal platzieren. Vielleicht kann ich mich dann gleich mal entscheiden, was besser aussieht oder halt nicht. Wenn die Kerzenhalter bei euch jetzt noch ein bisschen krumm sein sollten, dann einfach etwas Moos da unten drunter stopfen, damit ihr die halt gerade bekommt. Ja, und so gefällt mir das aber jetzt auch noch nicht mit den Kerzenhaltern. Von daher werde ich dieses Silberne jetzt mit ein bisschen Plattenmoos abdecken. Ich glaube, das Ganze sieht dann etwas harmonischer aus. Aber ich muss jetzt wirklich noch überlegen, ne, wie ich das jetzt mache hier mit diesem Abschluss da vorne. Also ich muss sagen, mein Kranz gefällt mir jetzt richtig gut und bei den Moosbäumchen und auch hier oben beim Kranz habe ich noch so ein bisschen Glitzer drüber gestreut. Hier unten auf dem Teller befindet sich jetzt Pinienrindenmulch und die letzten Zweige der Korkenzieher-Haselnuss habe ich da jetzt einfach nur so draufgelegt. Bis zum ersten Advent wird mein Kranz hier in der unbeheizten Werkstatt bleiben und ich werde ihn auch täglich mit Wasser besprühen. Der wird aber auch innerhalb meiner Wohnung dann täglich mit Wasser besprüht werden. Letzten Endes könntet ihr auch Material sparen, indem ihr das Umwickeln des Kranzes mit Plattenmoos einfach weglasst und dann sofort alles mit den Krampen befestigt. Ja, und dann werde ich mich auch mal an dieser Stelle bei euch verabschieden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Macht's gut, eure Pink Peach. Bye!